Eine strahlend weiße Morgensonne taucht die Graslandschaft von Tsavo East in ein warmes Licht, während ein kleines, verlorenes Elefantenbaby mit verwirrten Augen umherstreift. Es taumelte über den trockenen, rissigen Boden, sein Atem zitterte, als hätte es viele Tage lang keine Artgenossen gesehen. Ranger Daniel hörte einen schwachen Schrei aus dem Gebüsch und dirigierte die Gruppe sofort in Richtung des Geräusches. Sie fanden das Elefantenbaby regungslos am Wegesrand stehen, die Ohren hingen schlaff herunter und der ganze Körper zitterte, als hätte es gerade einen großen Schrecken erlebt. Seine Augen richteten sich mit verzweifelter Sehnsucht auf die Gruppe, woraufhin Daniel langsam vortrat, um es zu trösten. Amina trug die Wasserflasche näher heran und stellte sie vorsichtig vor dem kleinen Tier auf den Boden. Das Elefantenbaby trank langsam, als hätte es keine Kraft mehr, den anhaltenden Durst zu bekämpfen. Kofi bückte sich, um die Kratzer kurz zu begutachten, und erkannte, dass sie von der langen, endlosen Reise völlig erschöpft waren. Moses half dem Team beim Verladen in den Abschleppwagen und achtete darauf, dass alles sicher in dem stoßfesten Container verstaut war. Die Ranger brachten das Elefantenbaby mit gemischten Gefühlen aus Sorge und Hoffnung zurück zur Tsavo East Ranger Station. Als sie in das große Gehege im Schatten eines großen Baumes geführt wurden, blieb das Elefantenbaby sofort nahe der Tür stehen und blickte in die Ferne, als suche es jemanden. Die erste Nacht verging in tiefer Stille, es weigerte sich, sich hinzulegen, und stand stundenlang regungslos da. Daniel, der Nachtdienst hatte, hörte es traurig schnauben, als versuche es, seine verzweifelte Sehnsucht zu unterdrücken. Am nächsten Morgen fanden sie es zusammengekauert in einer Ecke seines Käfigs vor, seine hängenden Ohren zeugten von geistiger Erschöpfung. Als Amina die Frucht brachte, berührte es sie nur leicht mit dem Rüssel und wandte sich ab, ohne die Absicht, sie zu kosten. Tränen rannen über das kleine Gesicht und bildeten Lichtstreifen im Sonnenlicht, das durch die Gitterstäbe schien. Sein leises Schluchzen ließ alle draußen Stehenden verstummen, niemand konnte sein Mitgefühl verbergen. An diesem Nachmittag saß es immer noch regungslos da, den Blick in die Ferne gerichtet, als warte es auf die Rückkehr eines Menschen. Kofi versuchte, ihm eine sanfte Geschichte zu erzählen, doch es senkte nur traurig den Kopf. In der zweiten Nacht stieß es einen klagenden Ruf nach seiner Mutter aus, der bis in die entferntesten Büsche hallte. Das Geräusch ließ Daniel sich an die Wand lehnen. Sein Herz schmerzte, weil er nichts mehr für das Elefantenbaby tun konnte. Am dritten Tag verweigerte das Elefantenbaby immer noch die Nahrungsaufnahme und trank nur ein paar kleine Schlucke Wasser, als klammerte es sich widerwillig ans Leben. Amina versuchte, sich neben den Zaun zu setzen, doch das Elefantenbaby kauerte nur in einer Ecke des Käfigs und wirkte ängstlich und verzweifelt. Sein gebrochener Lebensmut ließ die Ranger befürchten, dass etwas Schlimmes passieren würde, wenn es so weiterginge. Am 5. Tag sahen sie es lange Zeit weinend da sitzen, Tränen flossen unaufhörlich wie ein hoffnungsloser Ruf. In der 6. Nacht wurden seine Schreie schwächer, waren aber immer noch voller Verzweiflung, wie ein Flehen in die Dunkelheit. Am Samstagmorgen saß es wieder in der Nähe der Käfigtür und blickte in den Wald hinaus, als wolle es losrennen und seine Mutter wiederfinden. Dem Team war klar, dass sich ihr kleines Herz nicht erholen würde, wenn sie nicht fänden. Am nächsten Morgen berief Daniel alle Ranger der Station zu einer Dringlichkeitssitzung ein. Sie beschlossen, eine Suchaktion in den Graslandschaften und Wäldern rund um Tsavo zu starten. Die Sperrgruppen wurden entlang von Routen aufgeteilt, die Elefanten üblicherweise während der Trockenzeit zurücklegen. Moses ließ die Drohne fliegen, um das Sichtfeld zu erweitern und nach Spuren eines großen, einzelnen Tieres Ausschau zu halten. Eine andere Gruppe sammelte große Fußabdrücke in der Nähe eines flachen Sees und verglich sie, um ihre Größe abzuschätzen. Die Bewohner des Dorfes Girabi berichteten, einen großen Elefanten gesehen zu haben, der tagelang ohne Herde umherirrte. Frisch abgebrochene Äste und nasser Schlamm entlang des Pfades deuteten darauf hin, dass sich ein Riese in der Nähe aufhielt. Daniel und Amina grenzten das Suchgebiet schnell ein, um wertvolle Zeit zu sparen. Das Elefantenbaby in der Station hatte den ganzen Tag nahe der Stalltür gestanden, und als es das Geräusch des abfahrenden Fahrzeugs hörte, zeigte es deutliche Angst. Es gab ein leises Geräusch von sich, als ob es hoffte, dass die Bemühungen aller seine Mutter zurückbringen würden.
2 Tage später entdeckte die von Kofi angeführte Erkundungsgruppe eine Elefantenmutter, die langsam durch die östliche Graslandschaft wanderte. Sie blieb immer wieder stehen und hob den Kopf, als suche sie nach einem vertrauten, längst verlorenen Geruch. Der getrocknete Schlamm an ihrem Körper zeigte, dass sie viele ferne Gebiete auf der Suche nach etwas Wichtigem durchquert hatte. Daniel wies alle an, einen sicheren Abstand zu halten, um das Tier in seinem empfindlichen Zustand nicht zu erschrecken. Sie nahmen das Geräusch auf und schickten es zur Station, um es mit dem Ruf des Elefantenbabys zu vergleichen. Die verblüffend ähnliche Tonlage ließ das Team vermuten, dass es sich um die Mutter des Elefantenbabys handeln könnte. Die Mutter stieß plötzlich einen langen, schmerzerfüllten Schrei aus, der die Gruppe tief berührte. Der Laut hallte tagelang wie ein verzweifelter Ruf nach ihrem Kind über das Feld. Daniel informierte umgehend die Station, damit diese die Ankunft des Elefantenbabys vorbereitete, um die Verbindung zu bestätigen. Ein sorgfältig ausgearbeiteter Wiedervereinigungsplan wurde innerhalb weniger Stunden in die Tat umgesetzt, voller Hoffnung und Anspannung. Als das Rettungsfahrzeug mit dem Elefantenbaby die Station verließ, richtete es sich sofort auf und schrie unaufhörlich in seinen Rüssel. Am Ziel angekommen, streckte es sich mit einer in den letzten Tagen ungekannten Aufregung aus dem Rüssel und blickte hinaus. Der Ranger öffnete die Tür und ließ es auf die weite, vom hellen Nachmittagslicht erleuchtete Wiese treten. Das Elefantenbaby zögerte einige Sekunden, bevor es einen lauten Schrei ausstieß, der durch die Weite hallte. In der Ferne erschrak die Elefantenmutter und wandte sich um, als hätte der Ruf ihr verletztes Herz erreicht. Es rannte schnell dem Geräusch entgegen, obwohl jeder Schritt nach tagelangem, rastlosem Umherirren schwer war. Das Elefantenbaby sprintete mit ungeahnter Geschwindigkeit vorwärts, als fürchte es, diesen Moment zu verpassen. Als Mutter und Junges sich trafen, berührten sie lange ihre Rüssel, als wollten sie ihre ewige Liebe bekräftigen. Die Mutter untersuchte ihr Junges mit besorgten und mütterlichen Bewegungen. Das Elefantenbaby rieb seinen Kopf an ihrer Brust und stieß ein leises Schnurren aus, das tiefstes Glück verriet. Die Ranger standen schweigend im Kreis und spürten die Heiligkeit dieses Wiedersehens. Daniel musste sich die Tränen abwischen, als er die tiefe Mutter-Kind-Liebe sah, die alle Verzweiflung überwand. Nachdem sie ihr Junges beruhigt hatte, wandte die Elefantenmutter langsam den Kopf in Richtung des dichten Waldes östlich von Tsavo. Das Elefantenbaby lief dicht an den Füßen seiner Mutter entlang und berührte sie ab und zu sanft, als wollte es sich vergewissern, dass dies kein zerbrechlicher Traum war. Bevor es weiterging, blieb es stehen und blickte die Ranger mit einem strahlenden, dankbaren Blick an. Dieser Blick ließ das ganze Team verstummen und erfüllte es mit tiefster Dankbarkeit. Daniel winkte leise, um Mutter und Kind nicht zu erschrecken. Die Elefantenmutter führte ihr Junges tief in die grüne Graslandschaft, wo das weiße Sonnenlicht die friedliche Landschaft erhellte. Moses beobachtete sie schweigend und spürte, dass ihn dieser Moment sein ganzes Leben als Ranger begleiten würde. Am Himmel zogen Zugvögel vorbei und boten einen wunderschönen Anblick, ein Zeichen neuen Glücks. Mutter und Kind verschwanden allmählich im weiten Wald und hinterließen einen roten, staubigen Weg voller tiefer Erinnerungen. Diese Geschichte wurde zum denkwürdigsten Moment in der Rettungskarriere von Daniel und dem gesamten Rangerteam von Tsavo East.